Überstehen! 34. 30. 30. 32. Beheint es zu spät durch Nacht konkret. Es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knabeln vor ihm im Arm. Er fasst in den Sitzern. Er hält ihn warm. Mein Sohn, was würdest du so an deinem Gesicht? Siehst, Vater, du denn, Ehrenkönig nicht, denn Ehrenkönig wird Korn und Schweif. Mein Sohn, es ist ein Lebensstreich. Du liebes Kind, komm, geh mit mir. Durch schöne Spiele spiele ich mit dir. Manche bunte Blumen sind an dem Strand. Meine Mutter hat manche Gülden gewandt. Mein Vater, mein Vater, und hörest du nie, was Ehrenkönig mir leise verspricht. Sei ruhig, lebe halt, mein Kind. In jungen Blättern soll sie der Wind. Du willst, meine Knabe, du willst mehr gehen? Meine Töchter soll dich warten schon. Meine Töchter führt nicht gegen rein und wiegen und tanzen sie in den Wind ein. Mein Vater, mein Vater, und sie ist nicht dort. Erlkele ist Töchter am durchschnittort. Mein Sohn, mein Sohn, ich sehe es genau. Es scheint ihm die alten Wagen zu bauen. Ich liebe dich, nicht reiz deine schöne Gestalt. Und du bist du nicht leid, so brauche ich ihn geweint. Der Vater ist Haus, er reitet geschwind. Er hält in Warme das ächzende Kind. Er hält den Hof und die Mühe im Ort. In seinen Armen des Kindes. Gott, Gott, Gott. Gott, Gott. Gott, Gott.